Rettung. Ich spielt ein frohes Kind im Morgenscheine. Der Frühling schlug die Augen auf so helle. Hinunter reisten Ström und Wolkenschnelle. Ich streck die Arme nach ins blaue Reine. Noch wusste ich selbst nicht, was das alles meine. Die Lerch, der Wald, der Lüfte blaue Welle. Und träumend stand ich an des Frühlingsschwelle. Von fern rief's immer fort, ich bin die Deine. Da kam ein alter Mann gegangen mit hohlen Augen und bleichen Wangen. Er schlich gebogen und schien so krank. Ich grüßte ihn schön, doch für den Dank fasste mich tückisch schnell von hinten, schlang um die Arme mit dreifache Binden. Und wie ich rang und um Hülfe rief, geschwind noch ein anderer zum Alten lief. Und von allen Seiten kamen Menschen gelaufen, ein dunkel verworrener, trübseliger Haufen. Die drängte mich gar tückisch in ihre Mitte, führten durch Land mich mit eiligem Schritte. Wie wandte ich sehnend mich oft zurücke. Die Heimat schickte mir Abschiedsblicke, die Büsche langten nach mir mit grünen Armen. Es schrien alle Vöglein recht zum Erbarmen. Doch die Alten hörten nicht die fernen Lieder, summsten düstere Worte nur hin und wieder, führte mich endlich in ein altes Haus. Da wogt es unten in Nacht und Graus. Da war ein Hemmen, ein Schachen und Rumoren, als hätte das Chaos noch nicht ausgegoren. Hier hielt der Alte würdig und breit. »Mein Sohn«, sprach er zu mir, »das ist die Nützlichkeit, die haben wir so zum gemeinen Besten erfunden. Das betrachte hübsch fleißig und sei gescheit.« So ließen sie mich armen allein und gebunden. Da schaute ich weinend aus meinem Kerker hinaus in das Leben durch düsteren Erker. Und unten sah ich den Lenz sich breiten, blühende Träume über die Berge schreiten, drüber die blauen unendlichen Weiten. Durchs farbige Land auf blauen Flüssen zogen bunte Schifflein, die wollte mich grüßen. Vorüber kamen die Wolken gezogen, vorüber singende Vöglein geflogen, es wollte große Zug mich mitfassen. Ach Menschen, wann werdet ihr mich wieder hinunterlassen? Und im dunkelgrünen Walde munter schallte die Jagd hinauf und hinunter, eine Jungfrau zu Ross und blitzende Reiter. Über die Berge immer weiter und weiter rief Waldhorn immer fort dazwischen, mir nach in den Wald, den frischen. Ach, weiß denn niemand, niemand um mein Trauern? Wie alle Ferne mir prophetisch singen von meinem künftigen, wundervollen Leben. Von ihnen fühlte ich blaue Schwingen ringen, die Hände konnte ich innigst betend heben. Da springt ein großer Klang, so band wie Mauern. Da ward ich im innersten Herzen so munter, schwindelten alle Sinne in den Lenz hinunter. Weit waren kleinliche Mühen und Sorgen. Ich sprang hinaus in den farbigen Morgen.